Mama, wenn ich Rost bitte, hürate nicht, der Gabriel. Du bist aber schnell gegangen. Du träumst jetzt. Judith. Hoffentlich kippen sie nicht. Was? Fischseuche. Du hast es drinnen schon leicht gemacht. Du kotzt mich so an. Das war ein Unfall. Ein Unfall. Mama! Milla! Ich kann mich nicht erinnern! Ist es darf? Eine Minute später war er. Ein einziger. Du küsst mich. Mama!